Die Königin! Die Königin! Was ihr wollt. Im öffentlichen Leben und im privaten. Ich bin davon überzeugt, dass wir unser Schicksal selbst bestimmen. Aber ich bin frei, euer Majestät. Die ich habe, kein Königreich zu regieren. Lange lebe, Christina! Ich werde den Tag verfluchen, an welchem ich euch meine Tochter nanntest.